Bist der Portal Master of Disaster. Drei hoch haben wir gesagt. Ja. Eben, sag ja. Nicht, dass ich dann sage. Ja, ich nehme an, dass du die Artikel mitgenommen hast. Nope. Ich nämlich auch nicht. Ich soll ein bisschen Platz schaffen, so. Just for fun. Ah. Heizen sie. Was ist falsch? Ah. Ich habe Angst bekommen. Also gehen wir schauen. Ja. Ich lade dich mal vorgehen, dass es ein bisschen Zeit hat. Sagst mir, wenn du dann nachgekommen bist. Ja. Downloading Terrain. Es kann nämlich auch sein, dass wir wieder irgendwo im Wasser sind oder irgendwo im Dungeon unten oder so. Oh. Es ist immer noch auf dem Ladebildschirm. Hure zu lang. Ja, du, es ist ein völlig neues Gebiet, das muss alles dort erstellen. Ja, stimmt. Ah, Ja, jetzt bist du aber verschwunden. Okay. Ich bin da. Sieht nett aus, ist das freundlich? Ja, freundlich ist es. Und ich würde sagen, für unsere Zwecke perfekt. Schon. Aha. Ja, aber Perle. Und schau, es hat extra gerade Dings da, damit man nachher kann wieder Werkzeug bauen kann. Und jetzt hat das Wasser erst angefangen zu fliessen. Ja, komm, ich nehme den da. Das ist nicht einfach mal da hinten rauf. Hä? Das wird jetzt vielleicht nicht so um. Es hat jenes Mobs rum. Zwar nicht gerade in unmittelbarer Nähe, aber. Mo, da kommt schon einer. Ja. Aber das ist der einzige jetzt gerade. Links von uns hat es weiter weg noch Spinnen. Ah, Skelett da oben irgendwo. So Cheater-Map. Ey. Ja, du, komm, ich hab genug gesehen. Ist eine Mine. Von dem her perfekt getroffen. Aber Nein, wartet. Hast du mir das Zeug angerührt? Der andere gerade noch besser an und voilà. Natürlich. Perle, da kann ich da gerade noch schnell einen Stein abklopfen und wieder einen Steinpickel machen. Machen wir gerade alles richtig, genau. Wow. Und weg ist er. Oben. Ah, schade. Ja, logisch, das geht ja nicht. Warte, ich will jetzt eins weiter rüber tun. Ja, ich bin da am Craften und du baust. Was ist das? Ich bin gerade fertig, ich wollte es gerade rausnehmen. Schritt der Zeit. Sorry. Du, das Dings weg. Warte, ich nehme sie weg. Nein. Ah, was laberst du? Ich brauche da nochmal ein Fässchen. Das auch machen. Genau. So. Setz das Zeug, das du aufgenommen hast, bitte daher, dass es schön aussieht. Genau. Haben wir doch das erste Zeugs. Ich lade noch ein bisschen zu essen da, gell? Jo, du, ich gehe wieder home. Ich gehe mal anfangen Maschinen bauen. So Magma Crucible. Wenn wir schon wahr haben. Ja, ich meine, ein bisschen etwas kannst du schon mal dort auch sonst aus dem Boden rausholen. Ich bin noch nicht wirklich drin gewesen. Und zurückkumpen. So, ganz ein kurzes Update. Ich bin gerade zurückgekommen von Minen, habe einiges rausgeholt. Bin jetzt am Bienenli züchten. Und zwar will ich die grossen Rucksäcke. Für das braucht man da Woven Silk. Carpenter machen wir dann noch. Da drinnen kann man dann Woven Silk machen oder Woven, keine Ahnung. Man braucht Silk Wisp. Silk Wisp kommt man, wenn man Silky Propolis in einer Centrifuge zentrifugieren. Und das gibt's aus einer Silky Comb, also mit einer gewissen Chance, 80%ig. Wir haben Glück, wir sind gerade in einem Mini-Jungle, so heißt das Biom, das seht ihr da, Mini-Jungle, neben B auf der zweiten untersten Linie. Das einzige Problem ist, ich mich ins Wunder, was der Jürgen sagt, der Master Feanor. Wenn man zu lang da stehen bleibt, komm, machen's jetzt. Sie vergiftet einem für irgendwie fast eine Minute und vorher bin ich da runtergegumpelt, habe ein halbes Herzchen Damage bekommen und bin gestorben. Ja, jetzt machen sie es gerade nicht. Ist mir auch recht. Auf jeden Fall vergiftet es einem immer wieder. Die brauchen da Lianen, darum hängt das da. Das ist so ihr Futter. Farmen haben ihr wahrscheinlich schon gesehen. Die sind jetzt ziemlich alle bepflanzt. Wachsen gut, so wie es aussieht. Da ist auch ein bisschen Zeug drin. Und ich bin auch fleissig am Gummi sammeln. Also, es ist noch kein Gummi, es ist Sticky Resin. Das braucht man vor allem zum Kabel legieren. Heißt es legieren? Ich glaube nicht. Isolieren, genau. Und den kann ich eigentlich umtun, weil er hat kein einziges dran, das man abzapfen kann. Ja, das war so ein kurzes Update gewesen. Wir sehen uns dann wieder, wenn der Master Feanor wieder online ist. Ich bin einfach noch allein am Rumtubbeln, weil ich morgen frei habe. Und ja, sonst ist nichts Spezielles passiert. Ah! Bin ich verschrocken. Ja, 40 Sekunden ist mir leider, leider vergiftet. Die Drecksviecher. Aber wir brauchen es. Wie gesagt, ich habe für ihn auch Backpacks gemacht und anstatt 15 Platz hat es dann 45 Platz. Die sind einfach genial. Meines Backpack geht alles an Eisen, Gold. Also das geht rein, das geht rein, das geht rein, das geht rein, das, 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 das. Alles kann man drin haben. Stellt euch vor, 45 Plätze. Das sind 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, 5 mal 9, oder? Genial. Und jetzt einfach nicht jetzt runtergehen. In Diggers Backpack geht Gravel, Dirt und Stein und Sand. Lehm, glaube ich, auch. Das ist einfach noch praktisch, wenn man es hat. So ja, eben, wir sehen uns wieder. Ich weiss noch nicht genau, wie ich alles zusammenschneide. Wahrscheinlich haben sie bemerkt in den ersten paar Parts. Es wird einfach einen Anfang und einen Schluss geben, ohne Hallo und Ciao zusammen. Einfach weil wir selber spielen und ich gar noch nicht genau weiss, was ich alles will aufnehmen. Und offen steht auch, ich werde jetzt dann anfangen mit Maschinen da reinstellen. Also als Erstes ist sicher ein Macerator, der hat schon wieder Dings, das ist perfekt. Macerator, Magma Crucibles, mit dem fangen wir eigentlich meistens an. Und wenn wir dann das haben, werden wir irgendwann auf Solarbetrieb umsteigen. In der Nacht fliegen die Bienen nicht raus. Das ist ganz okay, finde ich, dann wird man nicht immer vergiftet. Ja, unser kleines Reich nimmt Gestalt an. Und wie schon gesagt, wir sehen uns bald wieder. Peace. Ich habe beschlossen, ich mache gleich noch ein bisschen weiter. Ich bin da einiges schon am Köcherle. Und das braucht man alles. Wir fangen jetzt einfach mal an mit einem Geothermal. Wie heißt der? Geothermal Generator. Für das brauchen wir als Erstes eine Batterie. Da brauchen wir, glaube ich, noch Redstone, he? Wenn mich nicht täusche. Da braucht man Kabel. Ah, das ist der Scheiß. Es geht gerade immer da rein. Also der Scheiß ist es nicht. Man kann es auch locken. Aber das will ich nicht. Es geht nur rein, es geht nur raus. Man kann sich auch alles so ins Inventar reinleeren. Es geht noch gut, aber lassen wir das jetzt mal. Wir brauchen Kabel rundherum, in der Mitte die Ladedings. Was läuft da rum? Ich glaube, das sind die Schweinchen. Und ein Kontakt aus Zinn. Was ist? Was mache ich falsch? Ah, Seich. Der Kontakt ist ein Kabel und außen ist ein Zinn, right? Ja. Okay. Ich liebe es so, mit Rezept zu arbeiten. Das ist so cool. Also, wir brauchen zuerst ein Eisending. Was ist es? Iron Furnace. Dann da drei Refined Iron drüber und eine Batterie. Dann gibt es einen Generator. Gut. Jetzt als Erstes will ich die abbauen. Nein, ich brauche sie noch. Crap. Sorry, Leute. Wir brauchen da 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 und fertig. Vier von denen. Jetzt muss ich nochmal eine machen. Whatever. So. Eine automatische. Auto-Crafting Table heisst es. Mit der kann man dann später auch wirklich Abläufe machen. Da kann man ein Rezept rein tun und wenn. Ah, das Büsi ist es. Und ja, wir werden es sehen, sorry. Ich bin wieder schon viel zu weit. Wir werden es alles sehen. So, das brauchen wir so. Genau. Ja, Gummi, komm, ich nehme die. Das nehme ich auch, das nehme ich auch, das nehme ich auch. So. Noch zwei Refined Iron. Und jetzt kommt eben das Coole, es bleibt drinnen. I love it. Wir brauchen noch Zellen. Und die da, die tun wir einfach da runter. So. Geothermal Generator. Nice. Ah, nicht vergiften lassen. Aber wartet. Ah, das ist fast fertig. Das ist cool. Jetzt muss ich überlegen, wo ich den am besten her tue. Ich weiß es noch nicht. Aber ich weiß, ich tue einen. Wartet mal, da hinten kommen die Magma Crucibles her. Hinten dran. Also da kommt ein Motor. Da kommen da die Magma Crucibles auf dieser Höhe. Dann ist die Linie. Dann brauchen wir Rohr, die rauslaufen. Und dann da unten reinkommen, wenn wir ihn da rauf tun. Ich tue ihn mal da rauf. Vielleicht muss ich es wieder umbauen, aber für das brauche ich dann zuerst eine Wrench. Das will ich noch nicht. Ist noch zu kostbar. So. Gut. Als Nächstes werde ich jetzt wieder ein Rezept zusammenstellen und mich gerade wieder melden, wenn wir weiterbauen.